halb acht halb acht es ist halb acht es ist halb acht das ist mir jetzt gerade ehrlich zu viel ich bin erst mal kacken es ist einfach halb acht es ist einfach halb acht ich hab 14 stunden geschlafen was ist denn hier los ich brauche hilfe ich kann nicht mehr man